Wie heißt du denn, mein Kindchen? Hey, was ist das denn? Hey, was soll das denn sein? Hey, was ist das? Hey, komisch! Was soll das sein? Wie heißt du denn, mein Kindchen? Bin kein Kind, bäh! Dickerchen, Dickerchen Dickerchen, Dickerchen bin am einst am Ostsee-Strande beim Graben mit dem Schäufelchen im Elefant im Sande Ich glaub, ich weiß, wie du heißt Am Montag kam Hermann zu Besuch Am Dienstag hatte ich Dienst Am Mittwoch war Mitte der Woche Ab Donnerstag hat es gedonnert Ab Freitag hatte ich frei Wenn heute der Samstag ist, bist du halt das Samstag Lalalalalalalalalalalalalalala Ungest工!